Wer fängt an? Du? Ja, Ich? Nerdy Birds. Okay. Ja, Nerdy Birds. Voll Wir da. sind Nerdy Birds. Nerdy Birds. Hallo. Nerdy Birds. Wir vier da. Ich bin der Chris, du bist. Der Raffi. Genau, das ist. Der Andy. Genau, ich mache das einfach, weil ich die Namen nicht kenne von denen. Du bist der? Eddie! Eddie, genau, ja. Wir tun Podcasten im Moment hauptsächlich. Ja. Das ein bisschen live streamen. Ja, ein bisschen. Ja, ein Twitch ist immer. Twitches. Twitches. We are Twitches. Und ja, wir schließen uns zusammen mit den Herren, die wir jetzt hier rechts von uns haben. Hallo zusammen. Ciao zusammen, ich bin der Walliser Gamer. Ich bin hauptsächlich am Games streamen, sprich auf Twitch, auf YouTube oder unter anderem auch auf Facebook findet ihr mich. Ja, das ist es eigentlich. Ja, so, das müssen wir dann sagen. Ja, nein, ist gut, super. Hey, ist gut, ist gut. Ja, nicht mehr erzählen. Nein, Sorry. nein, ich gebe jetzt Ruhe. Ja. Bitte Webst. Okay. Next. So, hey. Ja. Okay. Der Mutzenmist. Mache YouTube seit 2 Jahren, jetzt Twitch seit August mit dem Raffi zusammen. Viel mehr gibt's gar nicht zu sagen. Ich gehöre jetzt auch zum Geekstübli da. Geekstübli. Ja, bist du das Geekstübli? Das Geekstübli, genau. Ja. Raffi? Hallo, ja, ich bin der Raffi vom Ex-Gamestübli, wie ihr vielleicht schon gesehen habt. Ja, ich habe da mal den Mutzenmist kennengelernt, dann haben wir das Team abgemacht auf Twitch. Und dann habe ich gesagt, ich will noch mehr, ich will mehr Content, weil das wird irgendwie langweilig und es ist ein bisschen uninteressant. Und das Gleiche habe ich mal angefragt in einer gewissen Gruppe und der Chris hat sich mit den Nerdy Birds gemeldet. Und jetzt sind wir da. Ja. Und jetzt schaffen wir zusammen mehr Content für euch, mehr Arbeit für uns. Wenn ihr Ideen habt für Content, wir brauchen Weniger für mehr. Yeah! Ja, und die Idee ist natürlich, dass wir alle jetzt ein bisschen unseren Horizont ein bisschen erweitern. Das heisst, wir machen jetzt ein bisschen Gameplays und so und Let's Plays und die anderen dürfen natürlich ab und zu mal in unserem Podcast hineinschauen. Dürfen. Wir dürfen. Wir nicht. Dürfen. Dürfen. Ich muss. Du musst, weil indirekt. Du schon, ja. Ja. Genau. Scheiße. Geekstübli for life. Geekstübli! Gut, ja, in dem Fall. So, Unten dran sehen ihr alle Links und so, wo ihr dürft überall liken und Irgendwo da, abonnieren. oder da, Ja, oder hier auf meinem Gesicht. Ja, seht ihr hier. der Like hier? So. Genau. Jetzt müsst ihr den Link auf meinem Gesicht einblenden. Ah, etwas Wichtiges noch. Ah ja. Ah, wichtig. Weil das ist auf Facebook und auf YouTube drauf. Ja, das Abonnieren auf YouTube unbedingt und auf Facebook unbedingt. Ja. Followen, Liken. liken, interagieren, weiterteilen. Unbedingt. Kommentieren. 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 Alles, was Kommentieren. du willst, das machen. Genau, alles, was die coolen Kids Saufen, machen. kiffen, Nein, das ist nicht Ah, die Sache. nicht ah. Nein. Onanieren. Nein. So, Das ist schon euer Ding natürlich, wo das macht. das, Sein Ding. Ah, okay. Ja, sein Ding. Ja. Können wir nicht über sein Ding reden, bitte? Nee, mein Ding. Ah, mein Ding ist berühmt. Eben, wir sind am Verabschieden. Genau. Ade. Ciao. Ade. Merci.